Macht verändert alle. Ich hoffe, dass es bald ein Ende findet. Ikatia suchte Freiheit, fand aber nur die Lehre. Komm mir nicht zu nah! Wir haben nicht genug Zeit! Ihre Macht hat dich ergriffen, aber den Rest verdammen sie nicht. Die Düsteren verfielen dem Wahnsinn, aber ich rette die Menschheit. Im Angesicht der Apokalypse muss ich eingreifen. Deine letzte Lektion. Ich muss diese Bürde allein tragen. Krieg. Er bricht die Besten von uns. Verfluchte Idioten! Sie haben keine Ahnung. Um zu wachsen, müssen wir frei sein. Der Hunenmagier will das Ende seiner geliebten Welt sehen. Nein, ich will dich aufhalten. Egal wie. Die Splitter werden mir den Weg zeigen. Wie kann Liebe das Ende der Vernunft rechtfertigen? Na los, auf geht's! Jetzt wirst du verstehen! Ich werde hoffentlich nicht mehr gebraucht. Die Fl ن